Wir haben eine neue CD, Wall of Folk heißt sie und der Titel ist natürlich mal wieder Es wird geben die ganz normale CD mit 14 Songs, dann gibt es ein Deluxe-Paket mit der normalen CD und einer extra CD mit sieben weiteren Liedern und einer DVD-Aufnahme vom Soundbreeze 2010. Anschließend natürlich auch die Tour in der Stadt eures Vertrauens ab Oktober.